Problem: Tür quietscht. Wenn die Tür beim Öffnen oder Schließen quietscht, liegt der Grund wahrscheinlich an den Scharnieren. Schritte zur Lösung: Nehmen Sie ein Schmiermittel. Dies kann Maschinenöl, Graphitfett, WD-40 oder sogar einfaches Sonnenblumenöl sein. Geben Sie ein paar Tropfen Schmiermittel auf jedes Türscharnier. Öffnen und schließen Sie die Tür mehrmals, damit sich das Schmiermittel gleichmäßig verteilt. Wenn das Quietschen weiterhin besteht, können Sie den Stift aus den Scharnieren herausziehen, gründlicher schmieren und wieder einsetzen.